Das habe ich gerade umgehauen. Nee, also nimmst du das mit? Soll ich Stühle mitbringen? Das sieht schön aus, ein bisschen scharf. Was in das Fahrwerk, ja? Das ja, vielleicht kommt. Ich erinnere mich daran, dass es hier das große Fenster war.
Sieht man natürlich. Das war ein bisschen spät, hä? Da waren das. Der ist nur, bin ich in uns. Ja, ist. Die wollen